Wegen seiner schwarzen Kappe und seiner beleibten Erscheinung wird der Gimpel auch Dompfaff genannt. Der kompakte Vogel hat einen kurzen, dicken Schnabel. Das Männchen kennzeichnet eine kräftig rote Unterseite. Gesicht und Oberkopf sind schwarz. Hier, beim Baden, leuchtet der weiße Bürzel. Das Weibchen ist viel matter gefärbt, mit einer beige-grauen Unterseite. Jungvögel sehen den Weibchen ähnlich, es fehlt aber die schwarze Kopfplatte. Gimpel sind im Sommer sehr heimlich und im Wald schwer zu sehen. Am ehesten fallen sie durch ihre Stimme auf, die für so einen kräftigen Vogel erstaunlich leise ist. Der Gimpel ruft und singt mit weichen, melancholischen Pfeiftönen.